Leinen los! Leinen sind los! Kein Wellengang ist uns zu stürmisch. Wir steuern straight in Richtung Glück. Bei uns schmeckt jede Scholle fangfrisch. Einmal an Bord gibt's kein Zurück. Das Bordprogramm ist erste Sahne. Am Pooldeck steppt ständig der Bär. Wir hissen gern für euch die Fahne. Kommt doch mit aus weitem Meer. Kommt doch mit, bitte, bitte, kommt doch mit. Auf der Costa Corona bleibt keiner allein. Auf der Costa Corona fühlt sich jeder daheim. Auf der Costa Corona ist der Alltag ganz fern. Haben sich alle la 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 la. Bleibt keiner allein. Fühlt sich jeder daheim. Ist der Alltag ganz fern. Haben sich alle voll gern. Was bisher geschah. 23 Jahre nach ihrer letzten Begegnung treffen Kapitän Cretino und Kreuzfahrtmanagerin Aida an Bord der Costa Corona wieder aufeinander. Damals haben die beiden eine heiße und auch folgenschwere Liebesnacht miteinander verbracht. Doch der Funke der Leidenschaft scheint mittlerweile erloschen zu sein. Der Kapitän interessiert sich vielmehr für die Jane, die auf hoher See ihre wahren Wurzeln finden will. Sie hat nämlich erst vor kurzem erfahren, dass sie nicht, wie immer geglaubt, die Tochter von Daft Punk ist, sondern als Kind zur Adoption freigegeben wurde. In einem anonymen Brief wurde ihr mitgeteilt, dass sie auf der Costa Corona mehr über ihre wahren Wurzeln erfahren wird. Wusste der namenlose Briefeschreiber, dass Aida und die Jane ein Muttermal in der Form eines Ankers verbindet? Jakob, ich bin so viel glücklich. Und bald sind wir ganz offiziell Mann und Frau. Na, Frau und Mann. Ma, du bist so lieb. Boah. Weißt, ich lass mir kurz Brautkleid ein bisschen glatt bügeln. Und ich hab etwas Blaues, etwas Altes und etwas Neues besorgt. Ma, du bist so lieb. Mein Ros, mein Knudelschnudel, du kennst mich ja schon so gut. Mein Lieb ist so tief wie's Meer. Oh. Und du bist mein wildes Wasser. Mach mich nicht schlafen. Das geht's gut und das kann ich nicht mehr aushalten. Also, das Einzige, was hier zum Nicht-Aushalten ist, das bist du. Früher warst du auch einmal so romantisch. Aber früher war sowieso alles besser. Zum Beispiel deine Figur. Also da redet ja der Richtige, gell? Hast du dich in letzter Zeit schon einmal im Spiegel angeschaut? Oder in der Früh? Was? In der Früh? In der Früh? Überall ist Ilsebill. Ilsebill, Ilsebill, Ilsebill. Die Ilsebill, die ich überhaupt nicht will. Und weißt du, was ich will? Schönheit. Intelligenz. Noch einen Gin Tonic. Und die Scheidung. Isabella. Und ein Bierli. Isabella, kein Weg umsonst. Du bist echt das Letzte. Wir bleiben zusammen bis in alle Ewigkeit. Ja. Weißt, der Kapitän hat gesagt, dass wir nach unserer Bordhochzeit die Bugszene von der Titanic nachstellen dürfen. Nein. Ja. Magst du üben? Ja.
Maros, du und ich für immer zusammen. Für allem und ewig. Für ewig und allem. Ma, du bist so lieb. Aber es ist kein Schlafzimmer. Reden Sie mit mir. Mit uns? Zwei Menschen. Ein Gedanke. Er ist so lieb. Jetzt wird mir schlecht. Du bist noch da? Glaub mir, ich wäre auch lieber woanders. Ja, ich halt dich nicht auf. Papa und voll nicht. Du bist echt das Letzte. Und auch der Erste, der mich gefragt hat, ob ich ihn heiraten will. Ich weiß, scheiß Alkohol. So, ohne den hätte ich mich schon längst zur Witwe gemacht. Ich war auch lieber tot. Das lässt sich einrichten. Aber den Gang geh ich nicht allein, weil es heißt immer noch, bis der Tod uns scheidet. Weißt du, was ich tun werd? Ich bring dich nicht um. Ich schnür dir die Kehle zu. Bis du bewusstlos wirst. Dann schlepp ich dich zum Strand, grabe dich ein bis zum Hals und lass die Krabben kommen, Krabben fressen deine Augen. Fernsehen gesehen haben. Ja, es tut mir wirklich leid, aber der Kurs Walfang auf Elefanten muss gecancelt werden.
was passiert ist. Wir haben ein nautisches Problem. Problem? Nicht wirklich ein Problem. Eine Panne. Ein Pännchen. Als Wiedergutmachung schicken wir Ihnen eine Flasche Champagner auf Ihr Zimmer. Hallo, da ist die Jane von Dorf. Was kann ich für Sie tun? In der Namen der Kutter Corona möchte ich mich aufrichtig entschuldigen. Es tut mir leid, aber das Delfinreiten fällt ins Wasser. Das Plastikfischen muss leider verschoben werden. Sagen Sie mir doch bitte Ihre Kabinennummer. Dann schicke ich Ihnen eine Flasche Shampoos. Du musst sofort den Shampoos verteilen. Sonst drehen uns die Leute noch total durch. Aber zuerst brauche ich einen Beruhigungsschnaps. Sie sind angefressen, völlig verärgert. Sie sind nicht aufzuhalten und schaukeln sich gegenseitig hoch. Es braut sich was zusammen, Schaumschlägertypen aller Weltsexistenzen. Und ich weiß, was sie wollen. A shitstorm weather, a shitstorm weather, a shitstorm weather, and it is coming your way. Haufenweise Scheiße, haufenweise, haufenweise Scheiße, haufenweise. Es geht wieder los. Sie bringen sich auf Tour, sie bringen sich in Stellung und schaukeln sich gegenseitig hoch. Es braut sich was zusammen, Schaumschlägertypen aller Weltsexistenzen. Und ich weiß, was sie wollen. Shitstorm weather, shitstorm weather, shitstorm weather, and it is coming your way. Haufenweise Scheiße, haufenweise, haufenweise Scheiße, haufenweise. Shitstorm fliegt dir um die Ohren und lässt dich in der Hölle schmoren. Ein Shitstorm fliegt dir um die Ohren und lässt dich in der Hölle schmoren. Ein Shitstorm fliegt dir um die Ohren und lässt dich in der Hölle schmoren. Ein Shitstorm fliegt dir um die Ohren und lässt dich in der Hölle schmoren. A shitstorm weather, a shitstorm weather, a shitstorm weather, and it is coming your way. Haufenweise Scheiße, haufenweise, haufenweise Scheiße, haufenweise, haufenweise Scheiße, haufenweise, haufenweise Scheiße, haufenweise. Fall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking.
Also, ich wäre jetzt da für den How to Become a Famous DJ Kurs. Der findet doch statt. Ich freue mich schon so und ich habe in meiner Kabine auch schon ein wenig geübt. Also, es tut mir wahnsinnig leid, aber ich bin jetzt einfach so fertig. Geh's doch einfach schon einmal vor aufs Pooldeck. Ich komm nach. Versprochen. But I watched her so sadly. Aye, aye, Herr Sir. Warum denn so förmlich, meine Liebe? Du darfst ruhig, oh Captain, my Captain, zu mir sagen. Okay, aye, aye, Herr Captain, my Captain. So ist es richtig. Und wie war nochmal gleich dein Name? Du bist mir ja schon beim ersten Crew-Meeting ins Auge gestochen. Also, ich bin die Jane von Dorma. Kann Ihnen irgendwie helfen? Eine gute Frage. Eine sehr gute Frage. Also, Mäuschen, wann hast du denn Feierabend? Der Captain, also ich, würde dich gern auf einen Spaberol-Ritz entführen. Wir könnten uns ja nach dem Galaabend hier treffen. Ich habe das Gefühl, dass es da durchaus eine Physik zwischen uns gibt. Also, alterstechnisch kann der ja mein Vater sein, aber fesch ist er irgendwie schon. Und der Haken und die Augenklappe, die machen irgendwie was mit mir. Und so ein klitzekleiner Drink kann ja nicht schaden. Also, ich bin dabei, oh Captain, mein Captain. Genau. Young and lovely, the girl from Ipanema goes walking. When she passes, I smile, but she doesn't see. No, she doesn't see. My baby don't care for me. She doesn't see. No. Mach bei keinem Gewinnspiel mit, denn ich hab Glück in der Liebe. Ein Brief los, ein Ruppel los, ein Extra-Tipp bringt mir kein Glück in der Liebe. Ein Fünffach-Jackpot hat mich mal gereizt, da hab ich 1,20 gewonnen. Schon hatte ich zu Hause einen Streit, wie gewonnen, so zerronnen. Reich sein ist möglich, fetter als Fett, ich will nur Glück in der Liebe. Mich sieht kein Casino bei Poker und Roulette, denn ich hab Glück in der Liebe. Mein Lucky Day ist immer dann, wenn ich ein Busserl krieg von meinem Schatz. Danach bin ich süchtig, danach sehn ich mich. Ja, ich kenne meinen Platz. Bei der Klassenlotterie kenn ich mich nicht aus, ich habe Glück in der Liebe. Mir kommt auch längst keine Bingo-Show ins Haus, denn ich hab Glück in der Liebe. Pferde wetten auf der Trabrennbahn sind
einfach viel zu teuer. Das war schon das Ende von manch gutem Mann. Ich zahl keine Deppensteuer. Eine kleine Schwäche hab ich allemal. Ich hab zwar Glück in der Liebe, ein-, zweimal im Jahr tanzen wir auf einem Ball, und dort gibt's Tombola. Ach, das waren noch Zeiten, als sich der Weiberheck zurechtbug. Ja. So, herzlich willkommen zu meinem How to Become a Famous DJ Kurs. Ich darf mich sehr freuen über die rege, über die Anteilnahme und hoffe, dass ich Ihnen, euch, dir ein bisschen was beibringen kann. So, gibt's irgendwelche Fragen? Ich habe eine Frage. Ah, ja, bitte. Darf ich du sagen? Sicher. Unter DJs ist man immer bei du. Du Jane, glaubst du, dass ich mal so ein bekannter DJ wäre wie du? Natürlich. Hey, du machst es sicher voll super. Schau einfach einmal, sag mir mal, was du kannst. Ich glaube an dich. Ja, gut, hey, du machst es gut. Hey, ich glaube, aus dir wird einmal was. Danke. Ja. Talent hat der aber keins. So, und jetzt gibt's exklusiv für dich von mir das ultimative DJ-ABC. Oh, wow. Also, ganz wichtig, du musst ja immer so auf die Kopfhörer greifen. Kapiert? Kapiert? Dann musst du immer so bei den Regeln ein bisschen umtun. Kapiert? Kapiert. Und dann, nicht vergessen, du musst immer voll laut aufdrehen. Voll laut! Kapiert? Was? Kapiert? Kapiert! So. Und das Wichtigste zum Schluss. Du darfst unter keinen Umständen, und damit meine ich unter absolut keinen Umständen, jemals einen Musikwunsch erfüllen. Was darfst du nicht? Kein Musikwunsch erfüllen. Guter Mann. Hallo, ich bin's, dein Bordfernseher. Du musst dich in die Welt hinaus. Am schönsten ist es doch zu Hause. Urlaub ist da, wo du bist. Zu Hause, in der Küche, am Esstisch, am Sofa, im Bett. Urlaub ist da, wo du bist. Gemeinsam am Klo ist doch auch ganz nett. Möbelix kostet fast nix. Bei Brieflos können Sie jetzt 3x3 Traumreisen mitten ins Inferno gewinnen. Gänz, Fräulein Gabi, wenn's so lieb wären. Und mir meine Glotzen putzen täten mit einem sauberen Papier von Bagrua. Ach ja, es gibt doch nichts Schöneres, als wenn einem Seebären die Gischt ins Gesicht spritzt.
Gratino, ich muss mit dir reden. Aida, wo brennt die Mütze? Es geht um die Neue, die Animateurin. Ah, die süße Jane. Genau. Die junge, unschuldige Jane, auf die du scharf bist. Ja. Du weißt genau, Intimitäten sind für uns nicht gestattet. Und du als Kapitän, stell dir das mal vor. Lass die Finger von der Jane. Du bist zwar kein Einstein, aber auch kein Weinstein. Na. Früher sahst du das auch nicht so eng. Früher? Wo kommen wir denn dahin? Meine Jane gehört zu mir. Und verbieten lasse ich mir sowieso nichts. Ich bin nicht umsonst Kapitän geworden. Hier an Bord gebe einzig und allein ich den Klang an. Cretino, ich bitte dich, du tust dir nichts Gutes, wenn du mit der Jane was anfängst. Täusche ich mich oder ist da jemand eifersüchtig? Da täuschst du dich gewaltig. Mir machst du nichts vor. Du hast wohl immer noch trockene Träume wegen mir, hm? Wundern wird's mich nicht. Ich würde mich auch nicht von der Bordkante schieben. Beim Klabautermann, das ist es nicht. Ja, was ist es dann? Rück raus mit der Wahrheit. Das kann ich dir nicht sagen. Ja, dann lasse ich auch nicht meinen Haken von der Jane. Also gut, du wolltest es nicht anders. Die Jane ist deine, meine, unsere... Wie bitte? Die Jane ist unsere Mutter. Ich verstehe nur Hafen. Was ist los? Die Jane ist unsere... Langsam nervt das Getute. Also, was ist mit der Jane? Die Jane ist unsere Tochter! Oh, Sir, Sie sind großartig, Sir. Meine Frau bewundert Sie sehr, Sir, ob ich wohl eine Autogrammkarte für Sie haben könnte. Und dann sehen Sie mich nie wieder. Haben Sie keine Angst, Sir. Und haben Sie vielen Dank. Oh, Sir, es tut mir wahnsinnig leid. Aber eine allerletzte Frage hätte ich da noch, Sir. Jetzt habe ich Sie doch glatt vergessen. Das kann doch nicht sein, Sir. Nichts für ungut, Sir. Sie sehen mich bestimmt nicht wieder. Haben Sie keine Angst, Sir. Oh, Sir, jetzt ist mir die Frage eben eingefallen. Wissen Sie zufällig, wie meine Frau heißt? Ah, dieser Inspektor Columbo, Agranoten. Ja, servus, grüßen, hier war jetzt wieder mal. Der Hintersee haben Sie. Aus dem schönen Tirol. Ah, Leiteln, ha, wie soll ich da sitzen? War keine leichte Zeit und ist auch bis heute noch nicht. Und das mit dem weit wegfahren ist jetzt einmal sowieso nichts drein. Deshalb dachte ich sagen, kommen Sie alle zu mir auf Kitzbichi. Und hab's keine Angst, weil Kitzbichi ist ja nicht Kufstein oder Schwarz oder gar Ischgl. Und die Zotten von meinen Moonboots, keine Frage, die halten auch jedes Virus fern. Und dann, wenn ihr da seid, bei mir, machen wir eine kleine Wanderung. Ich lauf im Berg auf, es rennt mir nach wie die Schaf. Bäh. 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 Und dann, wenn ihr da seid, ein bisschen Abstand halten, das ist klar in der heutigen Zeit. Und dann, wenn ihr da angekommen seid, da oben bei mir, dann bete ich euch was vor. Ich schwör's euch, da wart's euch alles raus. Das Herz, die Seele, das Hirn, da bleibt nichts übrig. Rein gar nichts. Ein schneeweißer Mundschutz, gehäkelt nur für dich allein. Es soll keine andere anhaben. Nur du. Und jetzt alle! Nur du. Traut euch nur, es wasteln. Nur du. Es war voll bärig bei euch. Euer Hansi. Juhui! Ich war jetzt wieder mal, euer Arne. Ich weiß bis heute noch nicht, wohin mit meiner Kraft.
Aber ich muss sagen, ich bin sehr happy, dass ich wieder mal da sein kann. Auf diesem wunderschönen Schiff, auf den Weltmeeren, hauptsächlich nicht in der USA. Weil das ist wirklich eine harte Zeit gewesen, das muss ich schon sagen. Wegen Trump, aber auch wegen, natürlich wegen Corona. Und also bei mir wohnen jetzt ein Pony und ein Esel bei mir daheim. Und das habt ihr sicherlich schon auf Facebook gesehen. Und ich sage jeden Tag zu meinem Pony, nicht nur du musst deinen Mundschutz tragen, sondern und wenn das Ganze mit dem Lockdown vorbei ist, dann mache ich einen Film mit dem Titel Corona, der Zerstörer. Und jetzt bleibe ich noch ein bisschen an Bord, weil ich bin auf Brautschau. Also ich schaue ein bisschen auf die Weiberleute, weil das mit den Weiberleuten haut bei mir nicht so hin. Und das mit der Maria Schreiber, mit meiner Ex-Alten, das war ja eine Katastrophe. Der Sex in der Ehe hat überhaupt keinen Spaß mehr gemacht. Immer diese Angst, dass die Maria bei der Tür einer kommt. Furchtbar, sage ich da. Aber jetzt kann ich euch nur einen guten Tipp für den Rest der Pandemie mitgeben. Dreamt euch und haltet euch fit mit dem nun folgenden Lied. Die Finger die Dame bewegen, die Finger die Dame bewegen, die Finger die Dame bewegen, ihr träumt nicht und haltet die fit. Die Finger die Dame, Arme, Beine, auch die Kopf, Schaufel, sitzen, auch zu, Zunge raus, Füße hoch bewegen. Finger die Dame, Arme, Beine, auch die Kopf, Schaufel, sitzen, auch zu, Zunge raus, Füße hoch bewegen. Finger die Dame, Arme, Beine, auch die Kopf, Schaufel, sitzen, auch zu, Zunge raus, Füße hoch bewegen. Ihr träumt nicht, haltet fit. Hasta la vista, babies. I'll be back. Sag mal, weinst du, oder ist das der Regen, der von deiner Nasenspitze tropft? Ich bin versetzt worden. Von wem denn? Vom Kapitän. Das find ich eigentlich ganz schön. Du arme, doch der Kummer wird vergehen. Es ist nur so, dass ich schon wieder im Stich gelassen worden bin. Liebste Jane, was meinst du denn genau? Ja, bevor Cretino, das Schwein, mich versetzt hat, haben mich auch meine leiblichen Eltern im Stich gelassen. Und jetzt auch noch Daft Punk. What? Ja, das sind ja meine Adoptiveltern. Und dann war da der komische Brief, also der Anonyme, der mich da hergelotst hat auf die Costa Corona, damit ich herausfinden kann, wer ich wirklich bin. Und jetzt bin ich da und ich weiß da immer nicht, was mit mir wirklich los ist. What? Around the world, around the world, around the world, around the... Junge, komm bald wieder, bald wieder nach Haus. Junge, fahr nie wieder hinaus. Ich mach mir Sorgen, Sorgen um dich. Denk auch an morgen, denk auch an mich. Junge, komm bald wieder nach Haus. Junge, fahr nie wieder hinaus. Ich
Ich weiß noch, wie die erste Nacht verlief. Ich schlich mich heimlich fort, als Mutter schlief. Als sie erwachte, war ich auf dem Meer. Im ersten Brief stand, komm doch bald wieder her. Junge, komm bald wieder. Bald wieder nach Haus. Junge, fahr nie wieder, nie wieder nach Haus. Ich mach mir Sorgen, Sorgen um dich. Denk auch an morgen, denk auch an mich. Junge, komm bald wieder. Bald wieder nach Haus. Junge, fahr nie wieder hier.